Ritter, Ritter, wo steckt er au? König, oh König, Eure Majestät. Ah, da isch er ja. Wieso dauert das auch so lang? Ich ha grad aus dem Fenster geschaut und am klaren Nachthimmel die Sternli beobachtet. So, Sternli anschauen tut er. Sternli. Tut den Ritter nicht gescheiter das Land beschützen und Räuber jagen? Ja, aber es ist doch Feierabend. Und am Feierabend tut doch auch ein Ritter nicht schaffen. Ja so, schon Feierabend. Ist es denn jetzt schon so spät? Ja, und es hat so viel schöne Sternli, besonders eine, ganz ein große, der blinkt so strahlend schön blau. So, ein Stern tut blinken. Der Himmel schickt uns sicher ein gutes Zeichen, Ritter. Hoffen wir's, Herr König. Oh, und wie geht's Ihnen? Prächtig geht's mir, Ritter. Du glaubst ja nicht, wer mir vorig angerufen hat. Ich habe einen Anruf aus dem Spital bekommen. Es ist gleich unterwegs, gleich unterwegs, Ritter. Es kommt, es kommt. Hä? Was kommt? Das Baby, Schlötterli, das Baby. Ich hab dir doch gesagt, dass du das Brüderli überkommst. Oh ja, wie Sie das auch noch wieder geschafft haben, Eure Hoheit. Ja, sie, die Frau Königin, sie wird's bald geschafft haben. Ja, wenn sie's denn zur Welt bringt. Bald. Ihr Bauch ist schon so gross wie ein Heissluftballon. Ha, ich komme ein Brüderli über. Du musst ihm dann amig auch gut schauen, bist lieb zu ihm und tust es immer beschützen. Man weiss ja nie. Herr König, jawohl, großes Ehrenwort. Bravo! So, ich geh jetzt grad ins Spital. Wenn's Neuigkeiten gibt, lüt ich dir hei auf unser Festnetz an. Räumst in dieser Zeit dein Zimmer auf, gell? Oder nein, wart, noch besser, kannst schon mal das Babyzimmer parat machen. Oh ja, Babyzimmer parat machen? Schau, das Zimmer ist noch ganz leer. Du musst ein Kinderbettli reinstellen und ein bisschen Babyspielzeug. Bye bye, ich haus. Königliche Kutsche, hallo, bitte Spital. Ah, wo ist denn mein Fahrer? Hallo. So, ja, der König ist mit der Kutsche weg und ich habe einen wichtigen Auftrag bekommen. Alles parat machen fürs Baby, hat er gesagt. Hä? Was ist denn das für ein Lärm? Der kommt aus dem Schlosshof. Ah, das darf ja nicht wahr sein. Dort landet ja Raketen. Hui, jetzt geht die Tür auf. Da kommt jemand raus. Und dem sein Helm ist ja grösser als meine. Oh, und jetzt zieht er ihn ab. Hallihallo! Bist du der Ritter? Ja, der bin ich. Sehr gut. Zu dir haben wir nämlich wollen. Oh, zu mir? Ja. Und wer sind Sie? Und was fällt Ihnen ein, einfach da mit dieser Rakete im Schlosshof zu parkieren? Hey, Schlötterli! Ah, der Nilo. Wieso bist du in dieser Rakete? Ist das lässig gsi? Wie der Blitz sind wir durch die Luft geschossen. Ich hab die Menschen auf der Erde gesehen. So klein wie Ameiseli. Auch das Schloss hab ich von oben gesehen. Hui, unser Schloss von oben. Toll! Hast du gesehen, Schlötterli, wie viel Rauch und Feuer bei dieser Rakete rauskommt? Ja! Ritter, los mal. Der Mond schickt uns. Wir sollen nach dem Rechten schauen und dir, falls es nötig ist, helfen. So, mir helfen? Ja, das ist recht. Wenn der Mond das sagt, auf dem Schloss gibt's ja auch immer viel zu tun. Also dann los! Der Mond, hat er das gesagt? Ja, der Mond. Der kann übrigens reden, Ritter. Das hab ich auch nicht gewusst. Oh, okay. Also wenn ihr wollt, könnt ihr mir gern helfen. Vielleicht habt ihr's ja auch schon gehört. Wir kommen das Baby über. Hey ja, der Mond hat's gesagt. Gratuliere! Gratuliere, Ritter! Und schaut, tara! Das neben meinem Zimmer wird das Zimmer vom Baby da. Oh, ist noch ein grosses Zimmer. Ja, gross. Und es liegt grad neben meinem. Du sag mal, Ritter, gibt's denn ein Brüderli oder ein Schwesterli? Ein Brüderli. Oh, so schön! Also da auf dem Schloss scheint ja alles in bester Ordnung zu sein. Ja, bis auf das Babyzimmer, das noch nicht parat ist und noch ganz leer steht. Ritter, wo soll denn dein Brüderli schlafen, ohne Bettli? Der König ist so aufgeregt. Ich glaube, er hat darum gar keine Zeit gehabt zum Möbelposten. Und jetzt soll ich das machen. Schlötterli, Mir helfen dir. Oh ja, gern, danke. Am besten schreiben wir alles, was wir kaufen wollen, auf dem Postizettel. Okay, gute Idee. Also, was kann ich aufschreiben? Ein Babybett, also ein Kinderbettli. Sehr gut. Ein Kinderbettli. Schreib auf. Und ein paar Vorhänge. Auch sehr gut. Auch das können wir aufschreiben. Schau, Ritter, ich habe da den königlichen Bestellkatalog gefunden. Welche Vorhänge gefallen dir besser? Die mit diesen lustigen Glöhnen? Oder schau die da mit den blauen Enten? Quack, quack, Ente. Gut, Entenvorhang ist notiert. Was braucht's noch? Ein schöner Tisch zum dem Baby die Windeln anlegen und ganz viel Puder. Hey, du weißt ja Bescheid, Ritter. Das wäre dann ein Wickeltisch. Jawohl, notiert. Und die grauen Wände da? Hättest du es dann lieber farbig? Ja, ich glaube, das würde am Baby sicher auch sehr gut gefallen. Also, am besten kaufen wir neue Tapeten. Schau, da im Katalog hat sie so gestreifte. Hä, du und dein Katalog, die Wand strich ich selber. Ja, und zwar jede Wand mit einer anderen Farbe. Rot, die andere grün, die eine gelb und die eine orange und Decke striche ich hellblau, so wie der Himmel. So les. Und an dieser Wand mal ich lustige Drachen und Raketen drauf. Hä? Da läutet das Telefon. Oh, schnell! Das ist sicher der König auf dem Fischnetz. Fischnetz. Schloss Trullala, Ritter Schlötterli, Grüezi, wer ist auf dem Fischnetz? Nicht Fischnetz, Festnetz heisst das. So, und wer ist jetzt auf dem Festnetz? Ich denk der Fisch. Der König. Ach, Ritter, du glaubst es nicht. Eure Majestät? Ich bin ja so glücklich, glücklich bin ich. 9 Kilo schwer und 65 Zentimeter lang. Ganz nach dem Pappen. Und so süß. Und die Frau Königin hat geäussert. Ein Krampf ist das gsi. Aber Mutter und Kind wohlauf und gesund. Juhui, es ist da! So gut! Ich gratuliere der Frau Königin, Ihnen und uns allen zusammen! Ja, komm geschwind ins Spital schauen. Komm! Zu Befehl, eure Mayonnaise! Gern, ich komme sofort! Also, bis gleich. Tschüss. Hey Ritter, so schön! Gratuliere. Ich muss jetzt so schnell wie möglich ins Spital schauen. Wir kommen auch mit. Gehen wir doch grad mit der Rakete. Kannst deinen Helm grad abhalten, Ritter? Ja, ab ins Spital mit der Rakete! Also, los, gehen wir dem Baby Hoi sagen. Alle einsteigen, gut anschnallen und los geht's!